Trompetenartige Instrumente aus Metall verwendeten schon die alten Ägypter. In der Antike war vor allem Bronze als Material für Blechblasinstrumente beliebt. Während in der Antike gebogene Trompeten bekannt waren, nutzte man im Mittelalter gestreckte Trompeten. Geschwungene Formen sind ab dem 14. Jahrhundert wieder in Quellen nachweisbar. Waren Trompeter, wie andere Musiker, anfangs noch dem fahrenden Volk zugeordnet, standen sie im Mittelalter und in der Renaissance als Hofbeamte zunehmend im Dienst von Herrschern. Die Musiker organisierten sich in Zünften, die strenge Regeln erarbeiteten. Trompeten dienten der höfischen Repräsentation und der Signalgebung im Militär. Auch die Türmer auf den Stadttürmen mussten die Signaltrompete spielen können. Unsere Büchsen- oder Topftrompete aus Messing entstand vermutlich im 16. Jahrhundert. Die im Trichter angebrachte Jahreszahl 1613 wurde später hinzugefügt. Als Konstanzer Verein, der nicht nur die Fastnacht und das Brauchtum pflegt, sondern auch satzungsgemäß Kunst und Kultur fördert, ist es uns eine ganz besondere Freude, hier im Rossgartenmuseum zu helfen, zu unterstützen, wenn es um die Restaurierung seiner Wertschätze geht. Als Narrengesellschaft Niederburg, die den ältesten Konstanzer Fanfarenzug in seinen Reihen weiß, ist es uns natürlich eine ganz besondere Freude, diese historische Büchsentrompete mit restaurieren lassen zu dürfen. Diese Trompete, andere interessante Instrumente und eine Vielzahl weiterer Exponate sind ab 2. Juli 2020 in der Ausstellung Schätze des Südens – Kunst aus 1000 Jahren – 150 Jahre Rossgartenmuseum zu sehen. Die Sonderausstellung wird bis 11. April 2021 im Rossgartenmuseum gezeigt.